Tag 4? Sind wir Tag 4? Ja, ne? Ja. Zeitlos. Genau. Heute sind wir in Aria unterwegs, der Hauptstadt von irgendwas. Nicht von Lanzarote an sich, sondern irgendwie von dem oberen Teil oder so. Ja, also gehört wahrscheinlich noch mit zu Arrieta, da wo wir halt eben wohnen, und ist das nächstgrößere Örtchen landeinwärts. Genau, also der Weg hierhin ist echt schön, über Serpentinen, die Berge rauf und dann wieder runter. Und eigentlich wollten wir uns hier heute einen Markt angucken, der ist aber wohl irgendwie erst morgen. Ja. Eventuell. Vielleicht auch nicht mal dann, vielleicht gibt es den gar nicht mehr. Doch, den wird es geben. Vielleicht habe ich mir auch tatsächlich mal was falsch gemerkt, weil das läuft alles auf Empfehlung. Ja, schauen wir einfach mal. Wir gucken uns das jetzt einfach mal so an. Ist auf jeden Fall ein sehr verwinkeltes Städtchen. Stellenweise ganz hübsch. Stellenweise eher nicht so. Ende. Ach, du heilige Scheiße. Ziemlich krasse Serpentinen hochgefahren. Leider genau den Moment, wo Bianca fast einen Crash gebaut hat, oder vielmehr der andere, der uns entgegengekommen ist in der Kurve. Nicht drauf, aber man kriegt sicherlich einen Eindruck. Und von hier ist die Aussicht echt ziemlich geil. Und hier ist auch umsonst. Hier ist ein Bar. Und das geht hier einmal komplett rum, die Aussichtsplattform. Ist echt nice. Und man sieht da hinten, das ist Aria, da waren wir gerade. Da hinten dürfte unser Örtchen sein. Genau. Arrieta. Arrieta. Das siehst du tatsächlich auch, weil der Steg, der da kaputte, ja. Und da ist dieses San Juanita, Tenerife. Irgendwo da hinten dürfte das sein, wo wir gestern waren. Ja, ganz hinten. Ganz hinten. Aber das ist auf jeden Fall eine echt schöne Aussicht. So, jetzt sind wir hier im Castillo de Santa Barbara. Als wir nach Teguise reingefahren sind, hat man das direkt schön auf dem Bergthron sehen. Deswegen haben wir das direkt mal in Angriff genommen. Und hier drin ist ein nettes kleines Piratenmuseum für 3 € Eintritt. Mit ein bisschen Piratengeschichte auf Spanisch und auf Englisch. Hier ist ein lustiger Brunnen mit einem Spiegel drin und einer armen Frau, die da einfach reingefallen ist. Schauen wir mal, was sich hier noch so findet. Meinst du, da kann man auch hin? Wenn man schlank genug ist? Weiß nicht. Ich versuch's mal. Ja. Sieht gut aus. What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning, way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises. Early in the morning, put him in the longboat until he's sober, put him in the longboat until he's sober, put him in the longboat until he's sober. Early in the morning, way hey and up she rises, way hey and up she rises. She rises early in the morning. Pull out the plug and wet him all over. Pull out the plug and wet him all over. Pull out the plug and wet him all over. Early in the morning. Way hey up she rises. Way hey up she rises. Way hey up she rises early in the morning. What shall we do with the drunken sailor? Also das Piratenmuseum, das lohnt sich schon sehr. Also ich finde es hier ziemlich cool. Ich habe was viel Geileres gefunden. Echt? Ja.
Was wollte ich denn jetzt sagen? Ich habe schöne Ohrringe. Also das ist ja echt liebevoll gemacht mit schönen Zeichnungen und gut portionierten Geschichtstexten, genau, über die diversesten Piraten, inklusive Francis Drake, bekannt aus der Uncharted-Reihe. Und Aussicht auch ziemlich geil von oben und man kann hier wirklich so gut wie überall reingehen. Also das sind eine Menge Räume, die es hier gibt. Und jetzt gucke ich mir noch an, was die Bianca gefunden hat, was so geil ist. Nach dem kurzen Zwischenstopp am Monumento al Campesino, das mehr so eine Event-Location war, abgelesen hat er das, weil er das überhaupt nicht weiß. Gar nicht wahr, aus meinem Kopf. Ich weiß auch, dass wir hier auf Teneriffa sind. Sind wir jetzt in Costa Teguise gelandet. Also hier ist der dickste Hafen wahrscheinlich der Insel, sieht man auch bei der Einfahrt. Und es ist der erste richtige Touri-Ort, den wir gefunden haben. Also wenn man hier reinfährt in die richtige Stadt, sieht man direkt Hotels, Touris, Ferienwohnungen. Also das ist hier schon eher so Malle-Feeling. Jetzt sind wir hier runtergelaufen an Playa Bastian. Jetzt sind wir am Strand und der ist eigentlich ganz nett. Hier sind überall solche Kabinen gemauert, die man sich dann frühzeitig reservieren muss wahrscheinlich. Und der Strand ist eigentlich auch ganz hübsch. Wobei ich immer noch davon überzeugt bin, dass unser Strand schöner ist. Übersichtlicher, aber ja. Jetzt zumindest zum Reingehen ins Wasser ist es deutlich angenehmer, als hier über die Felsen zu spazieren. Hast ja nur einen Weg. Ich finde, das mit den Felsen sieht halt immer auch ein bisschen interessanter aus, aber klar, um reinzugehen, vor allem wird es hier wahrscheinlich voller sein, wenn mal richtig schönes Wetter ist. Ja. Heute haben wir tatsächlich nicht so viel Glück. Ja, kommt noch. Guck dir das mal an. Es kommt langsam, aber das bis jetzt war sehr windig. Noch eine Stunde. Ja, windig ist ja normal auf Teneriffa, wo wir uns nun mal befinden. Ja. Aber gleich kommt die Sonne auf jeden Fall. Wir warten darauf und laufen hier noch ein bisschen am Strand entlang. Schauen wir, was wir so entdecken. So, wir sind für heute fertig. Costa Teguise war Touri. Ich wollte warten, bis die Alte ausgesprochen hat. Ja, Touri-Ort. Also die Strandpromenade war ganz nett. Da kann man auch einige Meter hinter sich bringen, von Strand zu Strand laufen. Das sieht auch ganz nett aus alles. Ist relativ schön gemacht. Ja. Aber auch viele Baustellen. Also viele eingerahmte Grundstücke, wo noch Hotels entstehen sollen, wo welche abgerissen wurden, welche, die nicht fertiggestellt wurden. Und auch da überall eigentlich die Hotels. Man hat zwar mehr Touris gesehen, aber es war doch relativ leer. Ja, auf jeden Fall. Also nach wie vor überraschend, scheint wirklich nicht die Saison gerade zu sein. Jetzt kommt wieder ein bisschen die Sonne raus. Gerade hat uns der Regen vertrieben aus der Stadt. Und der Hunger und die Lustlosigkeit, weil es ist ein langer Tag heute. Also heute haben wir definitiv die meisten Kilometer gemacht. Unser Tank ist jetzt halb leer vom Auto. Das ist schon mal ganz gut auf jeden Fall. Findest du? Ja, besser als ganz leer, ne? Das stimmt schon. Ist schon in Ordnung. Heute werden wir uns einen ruhigen zu Hause machen. Bierchen. Bierchen haben wir gerade gekauft, den guten San Miguel. Miguel. Und jetzt rasen wir hier über irgendeine Landstraße wieder zurück nach Arrieta. Ja. Das Lustige ist ja, dass egal wohin man will, zumindest bis jetzt, es sind immer 20 Minuten. Das ist aber echt so, ne? Wir sind immer wenn wir anhalten, nochmal genau 20 Minuten bis zum nächsten Ziel.
viel. Genau, immer wenn wir das Navi hier eintippen, 20 Minuten. Vielleicht ist es auch so eingestellt, dass es immer den Weg sucht, der 20 Minuten braucht. Ja. Das weiß man nicht so genau. Weiß man nicht. Aber gut. Morgen, was machen wir morgen? Also wir haben noch den kompletten Süden der Insel. Genau, den Nationalpark ansonsten, mit dem Vulkan. Genau. Dann haben wir noch die Rancho irgendwas. Rancho, Texas oder so, ja. Genau. Ja. Stand-Up-Paddling. Und Quad-Tour, Tauchen. Also uns sollte jetzt erstmal noch nicht langweilig werden. Aber wir werden mal gucken, wie das Wetter so ist und dementsprechend planen wir unsere Aktivitäten, ob auch mal Strand oder sowas in der Art. Morgen sollte der Sonnenbrand auch wieder so weit abgeklungen sein, dass wir uns wieder in die Sonne wagen können. Welcher Sonnenbrand? Keine Ahnung. Der von den Engländern, die hier überall rumlaufen. Ja, holla die Waldfee. Die weiß-roten Viechers. Heftig. Gut, wir wünschen euch einen guten Tag. Nächsten Sonntag gibt es den nächsten Teil. Bis dahin. Wir sind unterwegs das erste Mal richtig in den Süden von Lanzarote, nach Playa Honda.